Nach 12 Jahren spiel ich zum allerersten Mal wieder Fußball. Dreimal könnt ihr raten, wer den Ball dort raufgeschossen hat. Das Goal ist übrigens da. Sky Sport hat nämlich gesagt: „Hey Max, wir wollen dich mal wieder Fußball spielen sehen.“ Dann am Wochenende ist Spiel Dortmund gegen Bayern. Das Ganze könnt ihr auf Sky Sport, fuck. Dann das ganze Spiel Rot gegen Geil könnt ihr auf Sky Sport schauen. Und geschaut, 30 Minuten probiere ich, auf das Goal zu schiessen. Und es ist mein sechstes Mal, wo ich jetzt so versäckeln muss und den huere Ball muss holen. Das geht jetzt ein Lattenschuss. Oh Scheiße. Lattenschuss. Mal schauen, wie es aussieht, wenn ich einen Schuss mit links mache. Ja, ich glaube, das lassen wir sein. Probieren jetzt nochmal mit links, bewertet mal die Schusstechnik. Ja, das war ein schönes Goal gewesen. Und jetzt zum Abschluss gibt es noch einen Lattentreffer. Ich glaube, ich muss es sagen, es tut mir leid. Es ist, glaube ich, gut, dass ich kein Fußballprofi geworden bin. Aber ihr und ich können Profis zuschauen, und zwar am Samstag um 6:30 beim Klassikerspiel Dortmund gegen Bayern. Geil gegen Rot. Und das Ganze live auf Sky Sport.